Schicke dieses Gedicht an eine bestimmte Person Das ist eine blaue Wand Du hast einen kleinen Staubsauger Du musst auf Like klicken Ich würde dich gern umarmen Ich esse gerne Fritten Ich liebe große Portionen Ketchup daneben Magst du Ketchup mehr oder Mayo? Hunde essen gerne Futter Ich finde sie voll hot Deine Mutter